Alter. Da geht's richtig runter. Richtig krass. Jeder von euch kann sich eine Stadt vorstellen, oder? Wir wissen ungefähr, wie eine Stadt ausschaut, in der 10.000 bis 100.000 Menschen leben, richtig? Und jetzt stell dir eine unterirdische Stadt vor, also eine riesige Stadt tief unter der Erde gebaut. Eine Stadt, in der bis zu 50.000 Menschen wohnen. Mit Wasser, mit Abwasser, mit Haustieren, mit Belüftungssystemen, mit allem drum und dran. Und das alles vor Tausenden von Jahren gebaut, von Menschen mit einfachsten Werkzeugen. Du denkst, so etwas kann es nicht geben? Ich sage dir, so etwas gibt es, und zwar genau hier in der Türkei. Und ich zeig dir das jetzt. Zufälligerweise entdeckt von einem Anwohner. So ein Geheimtunnel. Wow. Acht Stockwerke soll das Ding haben. 8 Stockwerke. Tief in die Erde hinein. Ja. Wie haben die das gebaut? Schau mal, da geht's weiter runter. Da geht's tief, tief unter die Erde. Ja, da. Okay, gehen wir weiter, oder? Ich hoffe, ich finde hier wieder raus. Das gibt's ja nicht. Ohne Führer, ohne gar nichts. Ich sehe auch nur ganz wenige Wegweise. Du kannst auch hier schön abstürzen. Ich glaube, das wäre in Deutschland undenkbar, dass die einfach die Leute hier reinlassen ohne irgendwie Absperrungen. Und hier kannst du einfach mal krass runterfliegen. Ja. Da, eine alte Brücke. Aua! Wie lange hat das gedauert, um das alles zu bauen? Ich meine, bis zu 50.000 Menschen. Überleg mal, was hier für ein Gewusel gewesen sein muss. Auch durch diese Gänge, was das, so dieses tägliche Treiben, was auch Leute schwitzen und atmen und Wasser brauchen und auf Toilette müssen. Ja? Zehntausende. Wie haben die das gemacht und wie hat es hier gerochen und was war hier los? Immer weiter runter. Geht mal vor. Oh. Oh. Also entweder waren die Leute damals einfach pauschal alle klein. Oh. Oh. Da geht's richtig runter. Es geht immer nach unten. Ja. Das geht einfach immer weiter. So, jetzt sind wir in einer Kirche. Wie das jetzt eine Kirche ist, weiß ich nicht. Einfach nur, es könnte doch auch irgendwas anderes sein. Aber also wirklich nur ein Teil ist freigelegt, der Rest ist einfach noch unerforscht bzw. unerschlossen. Da ist jetzt kein Licht drin, aber wir haben Licht mit. Oh, Alter. Das sind die Gräber, da lagen die drin. Und es geht jetzt einfach noch weiter, weiter, weiter. Wahrscheinlich gibt es so ein paar tausend Gräber. Richtig krass. Der Name dieser Stadt lautet Derinkuyu, das heißt übersetzt unterirdischer Tunnel oder Schacht. Archäologen schätzen, dass diese Stadt vor über 4.000 Jahren gebaut wurde. 4.000 Jahre! Das ist krass, das ist so krass, oder? Erst 1963 wurde dieser gigantische Komplex durch Zufall entdeckt. Ein Dorfbewohner wollte seine weggelaufenen Hühner einfangen und da hat er hinter einer Wand einen verborgenen Schacht, einen Tunnel entdeckt. Er folgte diesem Tunnel und stellte fest, der geht kilometerweit in den Untergrund. Damit war Derinkuyu, die legendäre unterirdische Stadt, entdeckt. Ich habe schon immer gewusst, Hühner spielen eine verdammt große Rolle in der Geschichte und Entwicklung der Menschheit. Also in den oberen Stockwerken, da waren die Wohn- und Schlaf
Schlafräume untergebracht. Aber auch eine Weinpresse hat man gefunden, klar. Wein darf nicht fehlen, sonst drehen die Leute durch. Man hat hier auch Knochen von Haustieren und Schweinen gefunden. Also die haben hier alles, die sind mit Sack und Pack sind hier eingezogen sozusagen. Und in den unteren Stockwerken, da befanden sich Versammlungsräume, eine Kirche und ein Kerker. Unter Wissenschaftlern ist es bis heute nicht vollständig geklärt, warum diese Anlagen gebaut wurden und vor allem von wem. Wozu dienten sie? Die einen sagen, es war ein Zufluchtsort in Zeiten von Verfolgungen. Die anderen sagen, es waren einfach nur Schutzräume vor dem harschen Klima hier in dieser Region. Andere wiederum behaupten, die Leute haben sich hier vor Außerirdischen versteckt. So, schaut mal, das hier, das sind diese berühmten, riesengroßen Mühlensteine. Man sagt nämlich, die Menschen, die haben diese Eingänge von innen, falls Gefahr drohte, mit diesen riesigen Steinen verschlossen. Wenn die Menschen flüchten mussten in diese unterirdische Stadt, da gab es diese riesigen Steine, ich glaube, die waren sogar teilweise noch größer. Die wurden dann von innen quasi vor die Tür gerollt und das Ding war zu. Hier kann man herrlich sehen, wie die das alles ausgearbeitet haben. Vor 4000 Jahren hat hier jemand einer reingepickert. Irre. Absolut Wahnsinn. Hier ist die andere Seite. So, ich zeige dir das jetzt. Also Stein von der einen Seite. So, Achtung. Stein auf der anderen Seite. Ja? Das heißt, bam, der wurde hier reingerollt. Der wurde dann einfach hier. Ja, das heißt, hier wurde geschoben und hier war es dann verschlossen. Und da kommst du nicht durch. Ja, so, das Ding war zu. Derinkuyu ist übrigens nicht die einzige unterirdische Stadt hier in der Türkei. Man schätzt, dass es bis zu 50 dieser unterirdischen, gigantischen Komplexe hier gibt. 36 wurden bis jetzt entdeckt. Halt doch mal die Schnauze auf. Okay, die ersten Touribusse sind angekommen. Was denkst du, wieso haben Menschen so eine gigantische Stadt unterirdisch gebaut? Und ganz wichtige Frage zum Schluss. Glaubst du, dass in naher Zukunft mal wieder eine Zeit kommen wird, in der man solche Orte brauchen bzw. darin wohnen wird? Schreib mir. Und auch hier, wie immer, bringt Taschenlampen mit. Ich sag's euch, bringt Taschenlampen mit. Da kommst du weiter als alle. Wer weiß, was das hier gewesen ist? Was wurde hier hergestellt? Ich möchte mir gar nicht ausmalen, was hier noch zu entdecken ist. Hier, schaut mal hier. Ein verschütteter Gang, halb offen. Ja, Indiana Jones lässt grüßen, oder? Wow. Überall kleine Tunnel. Derinkuyu in der Türkei. Meine ganz große Empfehlung. Siehst du nicht alle Tage. Absolut ein Besuch wert. Kommt hierher. Kommt früh morgens, beziehungsweise die machen hier um 8 auf. Kommt gleich früh. Ab um 11 steppt hier der Bär mit Touris. Link wie immer in der Beschreibung. Bis zum nächsten Mal.